Hallihallöle, ich bin's wieder, euer Blaster-Ingenieur. Und da haben wir sie wieder, die Double-Strike. Aber ja, also für die Leute, die schon länger dabei sind und da auch schon fleißig da Abo-Dinge der trägt haben und Glöckle trägt haben. Ja, ich habe es aber mit den Worten. Die wissen, die kennen die vielleicht, die Double-Strike schon. Die habe ja eh gemacht. Da seht ihr, das Triggerle rastet nicht ein. Also, man kann schon noch damit schießen, also, aber halt nicht so wie es sein soll. Normalerweise sollte das Hämmerle da, oder das Triggerle da, das Hämmerle festhalten und dann trägt man das Triggerle und dann geht das Hämmerle wieder los. Ich glaube, so ist es gedacht und geht halt nicht so gut. Für den Rest, die jetzt also neu dazugekommen sind, lasst doch ein Abo da, triggert das Klingerle. Das hilft mir. Fange erst an mit meinem Kanal hier. Und ich habe jetzt ein neues Werkzeug gekauft, weil ich muss ein bisschen was basteln. Da guckt, was ich schon gemacht habe. Da habe ich so Dingerle zum halbe aufdenken. Das ist gut. Ein Krust, den man nicht braucht, aber irgendwie muss der mal gucken, ob das 3D-Drucker da geht. Und da guckt, das ist. Ja, man braucht auch nichts zum halbe auf da. Das macht man mit Gedankenkraft. So wie halt so ein richtiger Jedi. Das ist so wie das. Und jetzt habe ich natürlich aber auch mal was Sinnvolles ausgedruckt. Und habe da so Hämmerle. Das ist jetzt noch nicht. Da war so weißer Farbe war dabei bei den Druckerle. Und haben wir gedacht, jetzt testen wir mal, ob das so prinzipiell geht. Und wenn das geht, dann lassen wir das in einer sinnvollen Farbe raus, die dann auch noch kommt. Und ja, dann sagen, dann legen wir doch einfach mal los. Mache das Ding da auf. Das sind ja bloß ein paar Schrauben, da kann ich nebenher ein bisschen was erzählen. Oder halt auch nicht. Jetzt gerade, wo ich Zeit hätte, jetzt fällt mir nichts ein. Dann laber ich halt ein bisschen an Schluss. Oder schwätze, je nachdem, babbele, je nachdem woher halt kommt, rede. Oder so von diesem hochgebildeten Deutsch da kommt. Dann gucken wir mal, bin jetzt auch schon gespannt, ob das mit den 3D-Druck der Teile da funktioniert oder ob das vielleicht auch wieder gleich reißt. Das ist jetzt, das habe ich schon so liegend habe ich das Druck damit, dass da die Verbindung hat, aber das kann schon sein, dass ich das vielleicht nochmal drucken muss mit ein bisschen mehr Füllung. Aber jetzt gucken wir mal, ich würde sagen, wir testen das einfach mal. Wenn es hingeht, dann machen wir es wieder rein. Dann lernen wir was dabei. Darum geht es ja beim Basteln. Ah, da habe ich das Schreible vergessen. Das ist das, wenn man nebenher versucht zu labern. Oder zu schwätzen. Wobei schwätzen, das ist mehr gezielt. Labern ist mehr so. Halt das nicht so still ist. Also kruscht halt. Wenn man kruscht, schwätzt, dann ist das Labern, denke ich. Aber wo hängt denn das jetzt schon wieder, der Scheiß? Dann schon auf, du Krüppel. Der kruscht. Das ist. Ich muss nicht oben was wegzwicken zu sollen. So, jetzt. Da ist irgendwo. Die zwei Dinge. Es ist sehr optimistisch und geht davon. Wobei. Das wird nicht das letzte Mal sein, dass man die aufmachen, weil wenn es geht, will ich sie ja eine andere Farbe. Da müssen wir das zuerst noch ausmachen. Das muss noch wieder rein. So, das Federle, das machen wir mal noch aus. Dann brauchen wir das Stiftle. Jetzt ist die Frage,
kriegen wir das da raus. Das ist dort hin. Da guckt überall noch Kleber und braucht jetzt doch nichts. Er kruscht es halt manchmal. Das Gummidengel, das sollte man eigentlich auch wegkriegen, aber das. Ja, wie haben denn die das dann auch gekriegt? Das ist ja. Das muss ja dann mal irgendwann mal da drüber gegangen sein. Das müsste ja wieder zurückgegangen sein. Jetzt. Gott doch. Wenn man es nur will, dann Gott's auch. Brauchen wir jetzt bloß irgendwas zum Durchtrinken. Habe ich jetzt gedacht, das wird vielleicht mal 5 Minuten Video, aber das war ich nicht vorbereitet. Aber dafür seid ihr jetzt. So. Jetzt haben wir die Stiefel da raus. Und das da wieder gescheideölig ist, das Ding. Da gehst du da durch. Das Stiefel. Ah, das ist ja gerust. Das ist ja gerust. Jetzt passt das Lächeln nicht. Durchs Bett. Überall so. Da jetzt gegangen. Ei. Das soll ja da nicht so festhalten. Es kann sein, dass wir da das Modell noch ein bisschen anpassen müssen. Das wäre scheiße. Das ist doch dann gut, dass ich das gleich mal als Test rausgelassen habe. Oder wir machen es einfach professionell da mit dem Schraubenzieher. Ein bisschen aufbohren. Ein bisschen Luft machen. So. Oh, da ist nicht viel Luft. Guckt. Und dann das da vorschießen. Wir gucken, dass wir die restlichen Dollen reinkriegen. Das ist da so Standschraube. Torx, wie das Neudeutsch heißt. So eine komische Standschraube halt. Jetzt gucken wir, ob das schon gereicht hat. Oder ob wir es der Bohrle holen müssen. Ja, das ist ja gerust. Müssen wir das da. So, da seht ihr, da ist gerissen. Hier ist es halt, auf gut Schwäbisch. Hier ist es. Wir machen es wieder ganz. Gucken wir vielleicht gerade das da. Ja, gerust. Da hat jemand. Das Modell habe ich natürlich nicht selber erstellt. Das habe ich aus diesem Internet gefunden. Da. Ich kann das euch auch verlinken, falls ihr auch so Doppelstreik gemacht habt oder kaputt gemacht habt. Dann könnt ihr euch das da runterladen und bei eurem 3D-Drucker rauslassen. Jetzt gucken wir mal, vielleicht ist es auch einfach nicht gescheit gebucht. Und der Kreuzschlitzschreiberle. Vielleicht ist das bloß die Stützstruktur da, die da.
da Probleme macht, dass das nicht reingeht. Das ein bisschen auffassen. Dann machen wir den Tisch. Ja, Krust. Ne, ich glaube, da müssen wir Bohrle holen. Das brauchen wir nicht mehr. Gucken wir mal, ob wir das da. Jetzt ist das Hämmerle natürlich. Das ist das. Da hat es mir der Druck ein bisschen versaut. Habe ich nicht. War die Stützstruktur nicht ganz gescheit. Aber das habe ich schon korrigiert. Das, beim nächsten Druck machen wir das in schwarz. Und dann wird das besser. Und jetzt gucken wir mehr erstmal, ob es prinzipiell den geht, weil dafür durfte das weiße Dängel auch da. Ja, dann hole ich mal ein Bohrle. Dann hören wir uns gleich wieder. So, da bin ich wieder. Diesmal mit Bohrle. Gucken wir mal, ob das passt. Soll ein bisschen das Gras sein. Ich glaube, ich brauche so ein Stiftle. Wobei das doch recht gut passen. Da das mal nachheben. Und ein bisschen Luft darf sie nachher haben, das muss ja auch laufen. Drehen, das. Ah. Können wir das da? Das Eispanner, hat das so viel? Hat das so viel zusammen? Das wäre natürlich schön gewesen. Ja, schade. Kann ich das natürlich nicht drehen. Da muss ich mir was überlegen, wie man das Zähnle oder so wegschickt. Oder ich mache das doch kurz mit der Bohrmaschine. Das mache ich aber kurz. Ohne Kamera. Dann bis gleich. So, da sind wir wieder. Und jetzt gucken wir, ob das jetzt funktioniert hat. Das habe ich jetzt ein bisschen aufgebaut. Jetzt hat es mehr Leistung. Habe ich zumindest so gehört, dass wenn man Dinge aufbaut, dass sie dann mehr Leistung haben. Ah, jetzt geht's. Jetzt geht's. Vielleicht ein bisschen sogar zu viel. Das ist nicht so wild. Das Stiefel dann eintriggern. Wobei, allzu fest müssen wir es jetzt nicht machen. Der hätte es ja gerne noch in einer sinnvollen Farbe machen. Also nicht, dass Weiß nicht schön ist, aber es passt halt nicht zum Blästerle. So. Das geht auch. Ja. Wunderbar. Ihr Krust. Das Federle rein. Das hat doch vorher so schön geklappt. Mag das Gummili nicht. Das ist gerade das bisschen, was von dem Gummili fehlt. Und jetzt reingegangen. Ich glaube, dann müssen wir das Gummili wieder wegmachen. Da haben wir uns die Arbeit das sonst gemacht. Ja, Scheiß. Okay, das Dingerle Gott wollen wir im Gummi nicht. Das kennt man auch falsch verstanden. Das Gott mit dem Gummi nicht.
Das bleibt jetzt eurer Fantasie überlassen, was ich damit mache. Was damit gemeint sein kennt. Gottes. Habe ich das vielleicht einfach nicht richtig eingesetzt? Das sollte man halt. Ich glaube, das sollte man schon vorher schließen. So wie ich das dann mal drüber mache, dass das zusammenhält. Ich sage mal, dass die Stiefel so auseinanderträgt, dass das nicht mehr geht. Bleibst du da, du Schreible? Passt da was mit dem Modell nicht oder passt da was mit dem Druck nicht? Das sollte es so ein Muster. Ja, sage mal. Haben wir ja noch Krach. Jetzt sind sie alle wach. Oh Gott, die Schale auch nicht zu. Gut, das ist klar. Ich glaube, die Dinger müssen wir wegmachen. Was ist das da? So, jetzt als gegangen. Das hebt. Da bin ich mal gespannt, ob das schießt. Ob man da nicht ein bisschen was abrunden müssen oder das ein bisschen. Oder das Modell nicht ein bisschen anpassen müssen. Oder halt einfach ein bisschen was schleifen. Das ist je nachdem. Weil das ist jetzt einfach, wenn es ausgedruckt ist, das da einfach ein bisschen aufzubohren und da ein bisschen rumschleifen. Wie dann nochmal das Modell anpassen und nochmal drucken. Weil das wäre natürlich für euch geschickter. Könnt ihr euch das Modell hochladen. Wobei ich nicht weiß, wie das ist. Da kenne ich mich nicht aus mit wie das ist, wenn ich da ein Modell nehme, das jemand anderes gemacht hat und ich das anpassen tue. Ob ich das dann einfach so euch zugänglich machen darf und was. Bin Ingenieur, kein Jurist. Aber das sieht gut aus. Ich würde sagen, bevor uns das um die Ohren fliegt, machen wir es zu. Da oben ist das Knöpfchen nicht vergessen, damit wir da auch Zeugs drauf basteln können, als ob wir das machen hätten, aber das halt nicht, das nicht reinregnet einfach. So, haben wir gekracht. Bleib. Ich wieder Schraubenzieher geladen habe. Hey, ich hab gedacht, das wird ein 5 Minuten Video. Also ich glaube, das wird normal auf dem Kanal hier. Dass ich gedacht habe, wird ein 5 Minuten Video und dann nachher doch nicht. Ja, sag mal, was ist da jetzt? Aber was ist mit dem Drittel jetzt? Ah, da. Das hat doch gerade so schön geklappt. Das hat doch gerade so schön geklappt. Was ist da jetzt los? Oh Gott, das ist jetzt nicht. Na komm.
Ja, deswegen mache ich die Schraube normalerweise ohne Ton. Dann ist das Luch nicht her, aber ich denke, das ist vielleicht für ja mal witzig. Ihr Krust. Schraubenzieher zum Hebeln. Das mag ich, das Gummili nicht. Das, okay. Das mag ich, das Gummili nicht. Dass das ein bisschen was ausmacht. Ich war doch recht. Gott, das Gott. Nee, das hat mit dem Gummili nichts zu tun. Der Trigger geht einfach nicht. Der geht erst zurück, wenn das gespannt ist. Das ist also normal, wenn das war das mit dem Original Hämmerle auch schon so. Das habe ich mir echt immer im Kopf, ob das war das in der ursprünglichen Version auch schon so. Dass der Trigger da hinten drin ist. Vielleicht habt ihr ja das Bläser daheim und könnt mir das sagen, weil ich habe jetzt echt nicht aufgepasst. Ob das, bevor ich es gemacht habe ich nicht drauf geachtet, ob das Triggerle jetzt, wenn es original war, das dann auch hinter war, wenn ins Hebel oben nicht gespannt ist. Jetzt. Dann muss man das gescheit zurückziehen. Und dann geht es auch. Dann gucken wir, schrauben wir es zusammen und dann gucken wir, ob es dann auch noch geht. Weil das kennt ihr ja von meinen Videos auch schon zu Genüge, dass wir das was zusammenschrauben und dann geht es nicht mehr. Weil da irgendwo so die Kleinigkeit ein bisschen verklemmt hat und dann, und was weiß ich, gerade bei der Reven mit den Triggerle oder mit den Schalterlers, hat wieder irgendwas irgendwo gewackelt beim Zusammenschrauben. Und dann ging es dann doch wieder nicht mehr. Aber dann bleibt es auf jeden Fall spannend hier. Wenn wir da jetzt zusammenschrauben und dann gucken, ob es noch geht. Es wäre ja langweilig, wenn es beim ersten Mal gleich klappert hätte. Braucht ja auch ein bisschen Unterhaltung hier, nicht nur lernen, das muss auch ein bisschen Entertainment, wie das da so neudeutsch so schön heißt, sein. So. Einmal ein Schreible. Aber das ist ja ganz gut, dass man den Krust da zerlegen kann. Und dann reparieren kann. Das ist immer ganz gut. Und ein bisschen dann rumbeißeln kann. Auch wenn ihr auch noch glaubt, statt. Wo steht's? Auf dem anderen Bläschel habe ich es mal gelesen, dass man das eigentlich nicht machen soll. Mit dem ist wohl erlaubt, also, oder vielleicht steht es im Handbuch, ich weiß nicht. Jetzt? Jetzt schießt es wieder. Guck. Schießt das alle Rohr. Und der Tisch wieder sauber.
muss ich gucken, dass das nicht vielleicht auch einfach ein bisschen schön mache. Wobei, wenn ich das dann mache, dann kann ich auch die Lächeln anpassen. Aber weil es so schön ist. Aber war das im Original auch schon so, dass das... Das mag es natürlich nicht, wenn die Pfeile festhalten. Dass das erst einrascht, wenn das Hebel gespannt ist. Ihr seht, ich bin vergnügt. Das ist einfach klasse, wenn es wieder geht. Schießen wir das Zeug auch noch. Und es geht immer noch. Das, wenn wir recht sind, das ist das Hebel vorne. Das ist vielleicht ein bisschen Bräut. Guckt. Das alte Hebel. Das ist halt. Das hat ein bisschen Luft gehabt. Das ist halt wahrscheinlich mit der Drucktoleranz und allem. Dass das dann ein bisschen. Ich will jetzt sagen, das lassen wir in Schwarz raus. Das mache ich dann als nächstes. Dann tauschen wir das aus. Vorher teste ich das noch. Und das dürfte dann auch einfach sein, mein. Das ist dann dasselbe auf ein Schwarz. Bei normal soll es dasselbe in Grün sein, aber das ist halt dann dasselbe in Schwarz. Ist auch egal. Dann mal ja. Das haben wir das letzte Mal rumbastelt. Da können wir vielleicht auch noch mal gucken, da habe ich schon gesehen, da gibt es da so andere Zylinder. So 8 Pfeile. Das können wir vielleicht noch machen. Vielleicht finde ich hier da vorne schon so irgendwas oder eigentlich bräuchte ich Modelle für die Schnittstelle da und dann könnte man da gucken, vielleicht was anderes oder das ist einfach anders. Also das gefällt mir schon, aber könnte auch anders sein. Und das Hebel, da muss ich mal gucken. Das ist jetzt schon. Wobei, wenn ich so recht überlege, also wenn das mal anpasst, dann könnte ich es auch mal Hand anpassen. Und das arg viel weiter unten darf es halt nicht sein, sonst hebt sich schlecht. Und aber das Hebel ist schon, das ist klar. Das durft ruhig, ja seht, das durft ruhig noch ein bisschen, da hätte ich da noch die Luft, bisschen dass man Hand wäre da, das war ein schwacher Schuss. Zu viel Farbe, hat da jemand geschlammt. Guckt. Hat jemand mit farbige Fingerabdrücke hinterlassen. Jetzt weiß ich aber nicht, ob ich das vielleicht schon sogar war. Vielleicht ist mein Fingerabdruck. Und das ein bisschen weiter nach unten, da kann ich es auch leichter mit einer Hand. Die glaube ich noch auf. Aber was ich jetzt noch als nächstes erstmal rausdrucken tue, ist für das hier. Das ist schon ein cooles Blasterle. Wisst ihr, Pistolen sind schon was Tolles. Das ist dann, wenn man moderner Cowboy sein will und auf sein Drahtroster, also sein Drahtesel da rumfährt und eure Hand am Lenker, die andere am Blasterle. Kennt ihr ja. Da habe ich erst gefunden, dass man da die Trommel dahinter, das Zylinder da austauschen kann und dann Scheidepfeile abfeiern kann. Ich habe echt keine Lust, den Scheiß da zu kaufen. Das ist so ultra kruscht halt. Und das
Das druckt jetzt gerade sogar, während ich das Video mache, aus und dann dauert es noch ein bisschen, bis ich den ganzen Krusch zusammen habe. Und dann gucken wir uns das an, wie man das da so ändern kann. Und ich glaube, bei der Gelegenheit machen wir das Schalter wieder raus und den ganzen Krusch, weil das Klepple geht ab und zu auf, habe ich schon festgestellt. Aber das machen wir beim nächsten Mal. Ja. Weil das Video ist jetzt schon wieder viel zu lang. Wobei, hoffe ihr schaut und wenn ihr bis jetzt da geblieben seid, dann lasst auf jeden Fall ein Abo da, wenn ihr es nicht schon gemacht habt. Weil kostet euch nichts. Und drückt das Klingerle, schreibt mir Kommentare. Bleibt mich freier. Bis dann, frohes Bestle wünscht euch euer Blastingenieur.